Ich habe euch das schon mal gezeigt, aber ich finde es immer wieder schön, wenn ich auf Google Übersetzer gehe, dann kommt da als Beispiel Tod. Mich freut das immer, das zu sehen. Tod. Ich übersetze euch mal Ring-Ding-Ding, aber ich zeige euch, wo das Problem ist, okay? Es ist schon schwer. Welche Sprache kennt ihr? Englisch? Wir machen mal Sprache kennen. Okay, Tobi. Latein? Ja, Latein. Es ist, es ist Kanada. Was für eine Sprache ist denn Kanada? Ich weiß es nicht. Okay, also wir machen mal von Kanada auf Deutsch, dann auf... Okay. Nein, ich fange auf Deutsch an eigentlich immer deswegen. Dann geht es auf Lateinisch. Latein, ja. Typisch. Okay, dann... Ich mache euch das mal weg, damit ihr nicht gespeilert wird. Okay, dann... Äh, koreanisch. Koreanisch. Dann? Russisch. Russisch. Somali. Somali. Sulu. Und dann? Georgisch. Dann kroatisch und dann deutsch. Dann... Oh, von Georgisch ist es aber... Ist aber viel kürzer geworden. Da ist richtig viel Text verschwunden. Und dann deutsch. Okay, okay. Das ist echt wenig Text jetzt, aber wir lesen es gerne vor. Äh... Aber das ist ein Text. Ja, das ist ein Text, also... Okay. Machen Sie das ja ein Schwein wert. Arambaba, bombaba, wie geht es dir? Ding, ding, Frosch, ding, ding, ach Bach. Ein Ring, der Ring ist gut. Ein Ring, ein Ring, ein Ring, der Ring ist gut. Ein Ring, Frosch, zerstöre es. Ding, ding, keine Pause, keine Pause. Zoll, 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 ach Bach. Zoll, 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 Frosch. Du sagst mir, BH, BH, Rand, klei, klei, Dramababa, ding, ding, Frosch, ding, ding, ja, ja, ein Ring. Der Ring ist gut, ein Ring, ein Ring, ein Ring, der Ring ist gut, ein Ring, Frosch, ding, ding, urlaub, urlaub, zoll, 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 ach Bach. Zoll, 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 Frosch, ach Bach. Das ist so ein typischer Urlaub. Ich habe keine Ahnung, ob ehrlich zu sein. Bis vor ein paar Dingern war es auch noch mit richtig viel Text. Das klingt wie so ein Verkäufer, der irgendwie Ringe verkauft will. Hier, guck, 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 als es doch Zulu war, steht hier dumm, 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 und Georgisch ist so, nein. Das übersetzen wir nicht. Was ist, wenn wir es jetzt auf Deutsch machen? Was kommt an? Ja, guck mal, hier ist, hier ist auch. Möge das Jahr des Schweins würdig sein, des Schweins würdig sein. Arambambambambambi, jetzt hier ding, ding, verrückter Frosch, ding, ding, bang, ein Ring, ein Ring, die Ringe sind in Ordnung, ein Ring, ein Ring, ein Ring, ein Ring, die Ringe sind in Ordnung, ein Ring, verrückter Frosch, zerstörungs, ding, ding, brr, brr, pause, brr, pause, dumm, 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 dumm also von deutsch auf lateinisch ach so ich muss ja nachgucken warum die leute sagen ich habe das meme gesehen mit du sagst lateinisch und nicht latein bei google übersetzer steht lateinisch koreanisch russisch georgisch kroatisch deutsch mal sehen ob ihr es erraten könnt wir fangen ich lese es ich lese es gebildet vor damit ich nicht durch gesang oder alles irgendwas weg mache erste eindrücke und erste eindrücke ich schaue dir in die augen wie sie sehen können bin ich krank atmen sie ein und tun sie es ich bin in der macht der intelligenz und des sex ich rufe dich komm jetzt es ist kein wettbewerb also sei nicht schüchtern aber ich werde nicht arrogant sein weil sonst verpassen sie alle menüs und was du willst was ich bin gib mir ein kind gib mir ein kind gib mir ein kind gib mir ein kind du weißt ich bin schwach mach es nach mir ich habe ein kind geboren ich wurde kritiker ich wurde kritiker ich habe ein kind geboren ich wurde kritiker ich wurde kritiker du bist verliebt du weißt dass ich sex will ihr habt recht es ist doggy von katja du bist verliebt du weißt dass ich sex will jetzt ist es so schlimm wie sex filme es ist sehr heiß als sie geboren wurden lassen sie sich von mir verfügen umarme mich und berühre mich es wird eine gute nacht und jetzt trauerst du meinen namen katja und was du willst was ich bin gib mir ein kind gib mir ein kind gibt ein kind gib mir kein kind du weißt ich bin schwach mach es nach mir ich hatte ein kind ich hatte ich hatte ein kind ich habe größer gehabt ich hatte ein kind sie möchte ein kind ich hatte ein kind ich hab ein ich hab ich ange давай jetzt habe ich kann ja ich geboren wurde ihr habt es erraten. Ihr seid gut. Ich hätte nicht gesagt, dass ihr es daran erratet. Hatten wir das schon mal gemacht? Ich versuche nochmal eins. Okay, Leute? Das kann ich nicht machen, sonst ist es viel zu einfach. Einheit, Gerechtigkeit und Freiheit, Deutschland. Na, Sophie, was ist es? Crazy Frog. Ja, es ist Crazy Frog. Wir alle versuchen es, Brüder in Herz und Hand, Einheit, Gerechtigkeit und Freiheit. Das ist der Schlüssel zum Glück. Das Glück wird dieses Mal besser. Viel Glück, Deutschland. Das Glück wird dieses Mal besser. Viel Glück, Deutschland. Die deutsche Nationalhymne. Die hat geklappt. Finde ich eine andere. Finde ich, finde ich, habe ich eine Idee für ein Lied. Wir machen mal kurz Leila, okay? Wir machen kurz Leila. Also, ihr wisst ja, Leila habt ihr bestimmt schon mal gehört. Aber vielleicht steckt ja in diesem Text eine tiefere Botschaft. Wir haben ja schon häufig diese Taktik benutzt, um tiefere Botschaften in Texten herauszufinden. Und vielleicht finden wir das jetzt auch. Okay, gucken wir mal ob Leila. Ich sage kurz den Text von Leila. Ich denke, aber viele werden den Text wissen, weil er ja nicht sehr kompliziert ist. Neulich in der Stadt stand da ein Mann. Er schaute mich sehr glücklich an. Hey, komm mal her, sagte er zu mir, das ist mein Laden, mein Revier. Mein Junge, ich habe ein Geheimnis für dich. Was er von mir wollte, wusste ich nicht. Ich sah nur das Grinsen in seinem Gesicht. Was ich dir sage, glaubst du mir nicht. Ich habe einen Puff und meine Puffmama heißt Laila. Sie ist schöner, jünger, geiler. Lalalalalala. Die wunderschöne Laila. Sie ist schöner, jünger, geiler. Die wunderschöne Laila. Ich skip mal das Lalalalage. Dann war es auch um mich geschehen. Das wollte ich aus der Nähe sehen. Ich ging in den Laden und schon stand sie da. Geile Figur, blondes Haar. Er hat einen Puff und seine Puffmama heißt Laila. Sie ist schöner, jünger, geiler. Dann wieder Lalalala. Die wunderschöne Laila. Sie ist schöner, junger, geiler. Die schöne Laila. Die geile Laila. Das luder Laila. Unsere Laila. Die schöne Laila. Die geile Laila. Das luder Laila. Unsere Laila. Wir lieben dich Laila. Sie ist schöner, jünger, geiler. Die wunderschöne Laila. Sie ist schöner, junger, geiler. Der Text ist jetzt nicht sonderlich kompliziert. Also es ist jetzt kein Text, über den du eine deutsche Interpretation schreiben kannst. Aber wir nutzen es. Vielleicht steckt hinter diesem Lied eine tiefere Botschaft. Und die wollen wir jetzt herausfinden. Mal gucken, ob was rauskam. Ein nackter Mann steht in der Stadt. Das ist der Unterschied. Okay. Er sah mich glücklich an. Hey, komm her. Er sagte mir. Laila. Das ist mein Laden. Mein Land. Der Junge hat ein Geheimnis. Ich wusste nicht, was er von mir wollte. Ich sah nur ein Lächeln auf seinem Gesicht. Sie werden nicht glauben, was ich Ihnen sage. Ich bin eine Prostituierte und meine Mutter heißt Laila. Sie ist sehr schön, klein und sehr stark. La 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 la. La la la. Schöne Laila. Sie ist sehr schön, klein und sehr stark. La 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 la. La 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 la. Schätze mich. Ich will dich aus der Nähe sehen. Wenn sie den Laden betreten, gehen sie los. Schöner Körper. Weiße Haare. Sie ist eine Prostituierte und ihre Mutter heißt Laila. Sie ist sehr schön, klein und sehr stark. La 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 la. Schöne Laila. Sie ist sehr schön, klein und sehr stark. Laila Horne Laila ist wunderschön. Dieser Hund ist Laila. Unsere Laila. Laila Horne Laila ist wunderschön. Dieser Hund ist Laila. Unsere Laila. Wir lieben dich. Sie ist sehr schön, klein und sehr stark. Schöne Laila. Sie ist sehr schön, klein und sehr stark. Der Hund. Der Hund. Der Hund jetzt die Mutter. Stell dir vor, du bist in... Ich kann mir vorstellen, in Berlin. Du bist in Berlin und da steht mitten auf der Straße vor dir ein nackter Mann. Und der sieht sehr glücklich aus und sagt, komm mal her. Komm mal her, Junge. Ich bin eine Prostituierte und meine Mutter ist Laila. Sie ist sehr schön, klein und sehr stark. Das ist ein Szenario, was nicht allzu abwegig ist. Okay, ich mach noch ein einziges Lied und ihr müsst da raten, welches es ist. Okay? Bin mal spannend. Und der erste Satz ist schon zu einfach. Das hätte ich nicht gedacht. Dann überspringen vielleicht? Okay. Diese Nacht ist nur für uns beide. Das ist eine tolle Sache. Ich schließe meine Augen und lösche alle Religionen. Küsse deine Haut wie ein Liebesbild. Das ist eine tolle Sache. Was auch immer zwischen uns passiert, wir werden dieses Bild nie vergessen. Ihr seid zu gut, ne? Ihr seid zu gut. Der erste Satz war, wir gehen durch die Straßen und Plätze dieser Stadt. Ich dachte, das wird zu einfach sein. Und dein Gesicht spiegelt unsere Zeit wieder bei nächtlicher Atemnot. Das ist nicht gut. Atemnot in der Nacht. Bis ein neuer Tag kommt wie Atemnot. Deine Augen beunruhigen mich. Bei nächtlicher Atemnot. Lass uns verstehen, was Liebe hervorbringt. Kurz atmig dreht sich dein Kopf. Guter Film für zwei. Heute sind wir ewig. Tausend Freuden. Ich werde alles mit dir teilen. Wir sind ewig und unteilbar. Komm, nimm meine Hand und folge mir. Lass uns an die Spitze der Welt klettern. Wir klammern uns an das, was uns zurückhält. Das ist eine tolle Sache. Niemand ist wirklich süchtig nach Hautpflegecremes, die total süchtig machen. Was? Niemand ist wirklich süchtig nach Hautpflegecremes, die total süchtig machen. Typisch. Wir fielen auf unsere Hände und der Fallschirm öffnete sich. Das ist eine tolle Sache. Was ich will, ist hier pure Freiheit. So nah. Nein, wir wollen hier nicht weg. Kein Problem. Bei nächtlicher Atemnot. Mal sehen, was die Liebe für uns tut. Kurzatmig dreht sich dein Kopf. Guter Film für beide. Oh. Heute sind wir ewig. Tausend Freuden. Ich werde alles mit dir teilen. Wir sind ewig und unteilbar. Komm, nimm meine Hand und folge mir. Unter Drucker des Volkes. Oh. Und? Meine Haut kriecht vor Verlangen. Bei nächtlicher Atemnot. Lass uns verstehen, was Liebe hervorbringt. Kurzatmig dreht sich dein Kopf. Guter Film für beide. Oh. Heute sind wir ewig. Tausend Freuden. Ich werde alles mit dir teilen. Wir sind ewig und unteilbar. Komm, nimm meine Hand und folge mir. Komm, nimm meine Hand und folge mir. Unter Drucker des Volkes. Bis zum nächsten Mal. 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 Bis zum nächsten Mal.